So, wir jagen mal wieder. Ein bisschen Hirsch jagen. Ja, wir müssen mal gucken, ob wir auch den auf Distanz halten können, weil... Ja, warte mal, geh mal in eine Hocke ein bisschen. Renn mal nicht so ran. Oder ist das ein Bär? Nee, das ist ein Hirsch. Sauber. Ich habe kein Schussgeräusch gehört, wollte ich nur mal kurz anmerken. Okay, krass. Wollen wir das Ding mal filetieren? Gucken, was dabei rauskommt. Oh, filetieren. Ich mach schon mal ein Feuerchen. Mach schon mal ein Hast du alles mit Feuer? Ja, sicher. Ah, nee, Quatsch, keinen großen Stamm, ne? Ja, den hole ich mir jetzt. Ich habe ja noch, ist ja noch nicht kaputt, die Axt. Ah, ich gehe mal hier an den Weg, ne? Bringst du die Sachen ein? Skin and quarter the deer. Dear Darling. Please excuse my writing. Ja, okay. Du auch. Na? You have skinned and bla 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 the deer. Okay, ich habe jetzt 3 rohe Steaks. Ich krieg die Birke hier nicht gechoppt. Ja, ist deine Axt vielleicht auch ruiniert. 5 Schläge? 6 sogar. Okay, Nein, hier können sich noch ein paar bedienen. Also hier sind noch 2 richtig große Steaks. Wo bist du? Alter. Leider ist der Baum auf mein Ding gefallen. Auch dein Ding. Meine geplante Feuerstelle. Also ich habe auch noch eine Fireplace Kit. Und dann leg das doch mal hin. Jo, mach ich. Ist da. Warum kann ich jetzt eigentlich nicht scrollen und dann Attach machen? Das verstehe ich nicht. Okay. Da sind jetzt 3 Steaks drauf. Da ist noch einer. Nee, Gott, Hol mal das Fell, oder was das ist mein toter. Mhm. Boah, das ist so riesengroß, das geht hier gar nicht in meinen Rucksack. Das Fell? Ja. Okay. Doch, es braucht 8 Plätze. Boah. Das ist hart. Ich hole mal das restliche Steak. Und hier ist noch mehr Fell und noch mehr Steak. Alter. Von so einem Ding wirst du mit einer ganzen Armee sein. Das darf nur nicht verbrennen, ne? Ja, ja. Ich habe da jetzt 3 Stück drinne. Was ist das jetzt? Raw. Ja, was mache ich denn jetzt eigentlich mit dem Fell? Ja, guck mal, was du damit machen kannst, ob du das hier ausbreiten kannst. Ja, ich schmeiße es mal hier hin. Nö, kannst es nur nehmen und inspekten. Okay. So kann das gar nichts? Nö, nicht wirklich. Du kannst wahrscheinlich hinterher für Zelte nehmen. Was war jetzt hier? Search for Kindling? Ach, man kann hier nach Dingern suchen. Steht da jetzt immer Raw oder wird Ja, das irgendwann sollte sich nicht mehr eigentlich Raw? ändern. Ich überlege, was man machen kann, damit man das hier ändern kann mit dem... Raw Deer Steak. Ist wahrscheinlich noch nicht gut. Nicht essen! Hat dir deine Mama nicht gesagt, man isst keine rohen Sachen? Nein. Aber gucken, was passiert. Oh. 50% davon isst du immer. Mit einem Mal. Gucken, wie viel Steak da noch liegt. Noch 3 Steaks.
Du kannst das Ding nochmal auseinanderschneiden. Was? I noticed a weird taste. Ich habe übrigens jetzt nochmal 7 Steaks im Inventar. Oh Gott, mein Gesicht brennt so sehr. Hast du gehört? Nein? Ich habe 7 Steaks im Inventar. Es ist immer noch raw. Ja. Nun gut, jetzt wisst ihr auf jeden Fall, wie man einen Hirsch auseinander nimmt und ihn, naja, bratet oder anflambiert. Bratet. Brät, weg mich. Haut rein, tschüss.